WINDSBRÄUTE UND WASSERWEIBER Am Anfang war das Chaos und das Nichts. Und Eurynome, die Göttin aller Dinge, kam aus dem Chaos und schuf mit Hilfe der Winde und der Wellen, der Meere und Ozeane, den Himmel und die Erde, die Blumen und die Bäume, den Leoparden und das Tagfauenauge. Und die große Göttin formte beschließend die Frau, auf dass diese die Schöpfung bewahre, und sie machte die Frau fruchtbar, denn da dem Leben der Tod folgt, sollte dem Tod auch das Leben folgen. Und sie erschuf den Mann, dass die Frau einen Gefährten habe und sich vergnügen könne. Eurynome, die große Göttin, betrachtete ihr Werk, und sie war es zufrieden, denn die von ihr geschaffene Welt war im Gleichgewicht, und niemand herrschte, und keiner war untertan. Die Frauen bauten den Acker an, zähmten Tiere, deren Milch sie tranken, und aus deren Fell sie Kleider webten, und führten den Haushalt. Sie brachten die Kinder zur Welt, Mädchen und Knaben, und gemeinsam und unter der Aufsicht aller Frauen wuchsen die Kinder heran und wurden von ihnen unterrichtet, wie sie mit Pflanzen und Tieren umzugehen haben, um das natürliche Wachstum und die Ausgewogenheit der Schöpfung nicht zu stören. Und jeder Mann und jedes Tier achtete die Frauen. Waren die kleinen Mädchen zu Frauen herangewachsen, wählten sie sich einen der jungen Männer aus und erlaubten ihm, das Nachtlager mit ihnen zu teilen. Sie genossen es, von dem Ausgewählten wie eine Göttin angebetet zu werden, und kicherten vor Vergnügen, weil der junge Mann vor Begeisterung fast ohnmächtig wurde, wenn er ihre Körper berühren durfte, und in Entzücken geriet über ihre Haut und ihr Haar, wenn er jede ihrer Rundungen und jedes Körperteil mit Küssen bedeckte und sein erregtes Glied an sie presste und es in sie zu stecken suchte. Keine andere Aufgabe hatten die Männer in der Zeit der großen Göttin, und sie waren es zufrieden und die Frauen gleichfalls. Wenn aber die Zeit gekommen war, dass die jungen Frauen ihren Teil dazu beizutragen hatten, die Schöpfung zu erhalten, ließen sie sich nach dem Gebot der großen Göttin und im Gesetz der Natur von den Wogen des Meeres oder einem der vier Winde schwängern. Die Bräute der Wogen stürzten in das tobende Wasser, die Brüste und den Bauch gegen die anstürmenden Wellen gereckt, öffneten sie sich weit und gierig dem Element. Sie ließen die Fluten gegen sich anrennen, über ihren Körper fließen und schrien vor Vergnügen wild auf, wenn das Meer sie mit sich fortriss, sie aufsog, ihren Körper unter das Wasser zog, um in ihn einzudringen. Die schüchternen Mädchen setzten sich an den Rand des Ozeans, schöpften mit den Händen das Wasser, ließen es in kleinen Wogen über ihren Schoß geleiten und nahmen es auf. Sie genossen das weiche, warme und liebliche Wasser, das behutsam Bauch und Scham streichelte, bevor es den Zugang zwischen den Schenkeln fand und in die geheime Öffnung ihres Leibes floss und mit ihr das Kind zeugte. Die Windbräute liefen auf die Wiesen hinaus und die Berge hoch, rissen sich die Kleider vom Leibrecken den Hintern empor und jauchzten, wenn ihnen der Wind die Schenkel koste und in die Öffnung ihres Leibes fuhr. Süß und mild war der Südwind, zärtlich und flüsternd der Westwind, aber die beiden anderen Winde, der aus dem Osten und der aus dem Norden waren, zupackend und grob, schneidend scharf und gewalttätig. Die Kinder dieser beiden Winde galten seit jeher als besonders kräftig und widerstandsfähig und jede Windsbraut, die nicht zu furchtsam war, streckte ihr Hinterteil einem dieser beiden Winde entgegen und genoss die Kraft und den wilden Sturm des Windes, der sie umriss und schwängerte und scheinbar nicht mehr von ihr ablassen konnte. Und die Mädchen erzählten einander davon und genossen es darüber zu berichten und sie schmückten ihre Erzählungen aus, sodass diese immer wilder und bunter wurden und die noch nicht geschwängerten jungen Frauen begierig und bereit machten. Das Leben unter der großen Göttin war kräftigend und erfrischend und jeder Tag brachte neue Arbeit und neue Freuden. Sie hatten mit den jungen Männern ihren Spaß, der ihnen immer aufs Neue gefiel, da diese Spiele und die Erregung der jungen Männer sie ein klein wenig an das orgiastische Ereignis mit dem Wind und den Wogen erinnerte und an den unvergesslichen Moment der Schwängerung. Wurden die Männer alt und weniger vergnüglich, scheuchten die Frauen sie vor die Tür und wählten sich einen neuen, einen jüngeren. Die entlassenen Männer saßen dann untätig vor den Hütten, sprachen miteinander über die unwiederbringliche Zeit ihrer Jugend und warteten begierig darauf, dass man ihnen etwas zu essen reichte. Mit den Jahren wurden die Frauen übermütig. Sie wollten nicht länger die nutzlosen alten Männer um sich sehen, die ihnen die Jugend und die Fruchtbarkeit und den Spaß neideten. Sie waren ihrer Klagen und des grämlichen, freudlosen Anblicks der Alten überdrüssig. Und so verjagten sie diese, sobald sich keine Frau mehr bereit fand, mit ihnen das Laken zu teilen. Kamen die verbannten alten Männer jedoch zu den Häusern zurück, weil sie sich in der Welt nicht zurecht fanden und Hunger litten, so vertrieben die Frauen die überflüssigen Esser mit Hunden oder töteten sie. In ihrem Übermut gingen einige Frauen so weit, den auserwählten jungen Mann nur ein Jahr lang in ihr Bett zu lassen. Dann setzten sie ihn vor die Tür und er musste, wenn sich keine andere Frau seiner erbarmte, mit den Alten die Siedlung verlassen, um sich im Wald von Borke, Beeren, Vogeleiern und Käfern zu ernähren. Der großen Göttin missfiel dieser Übermut ihrer Geschöpfe und sie ermahnte die Frauen, doch sah sie davon ab, sie zu bestrafen, denn auch sie liebte die jungen Männer mehr als die Alten und wollte den Frauen keine Vergnügung verbieten und keinen Spaß verderben. Die Söhne der großen Göttin jedoch, Uranus und seine Brüder, sahen entsetzt auf das Treiben der Frauen. Sie fürchteten, ein Spiegelbild dessen zu erblicken, was eines Tages auch ihnen drohen würde, das Gespenst ihrer eigenen Zukunft. Und sie verschworen sich gegen ihre Mutter, überwältigten sie und verbanden sie für alle Ewigkeit in den Tartarus. Um die Herrschaft der männlichen Götter zu festigen, wurde die Erde neu geordnet. Die irdischen Männer, die bislang nur Spielknaben waren, mit denen die Frauen sich zu ihrer Lust vergnügten, galten von nun an als das starke Geschlecht. Und die Frauen, hieß es jetzt, seien schwach und schutzbedürftig, abhängig von der Kraft, der Gnade und der Liebe des Mannes. Die Schöpfung der großen Göttin konnten ihre Söhne nicht ändern, doch sie pflanzten neue Religionen und Mythen unter den Sterblichen, die ihre Macht und die der Männer festigen sollten. Es hieß nicht mehr, die Wogen und die Winde würden mit den irdischen Frauen die Kinder zeugen, sondern die Männer galten als die Erzeuger und Väter. Es entstand der Mythos, dass Kinder aus dem Kopf des Patriarchen geboren werden, aus ihrer Lände oder dem Oberschenkel. Es gab die Legende, wonach in den Frauen ein Ei heranreift, das erst durch die Umarmung mit einem Mann und durch sein Glied fruchtbar und lebendig wird. Und es entstand die Dichtung, das neue Leben sei bereits vollständig im Samen des Mannes verborgen. Die im Mann keimende Frucht wird ausgesät wie Korn und in der weiblichen Höhle eingesetzt, damit das Kind dort heranreift und sich kräftigt, bevor es das Licht der Welt erblickt. Der Mann, sagten die neuen Mythen, sei der Erzeuger des Lebens, er sei der Herr aller Sterblichen und der Natur und aller Tiere. Die Frau, hieß es nun, sei nichts als eine träge Furche, in die der Mann seinen Samen einflügt. Den Winden und den Wogen des Wassers wurde die Schöpfungskraft abgesprochen, nicht sie galten weiterhin als die Kräfte, die das Leben zeugten. Und die Frauen, so die nun herrschende Meinung, seien lediglich die Ammen des entstehenden Lebens und hätten sich dem Mann zu fügen. Uranus achtete darauf, dass weder im Himmel noch auf Erden die neu gesetzte Ordnung verletzt wurde, um nicht durch Leichtsinn eine Rückkehr der großen Göttin zu verschulden. Kronos stürzte Uranus vom Thron und verbannte ihn, und er selbst wurde von Zeus gestürzt und verbannt. Aber trotz ihrer grausamen Kriege untereinander und bei aller tödlichen Feindseligkeit einig waren sie sich darin, nie wieder der großen Göttin Gewalt über Himmel und Erde zu geben. Die himmlischen Gefährtinnen der neuen Herrscher und die entmachteten Frauen der Erde wurden zwar von den Göttern und Männern umsorgt und geliebt oder als hilfreich erachtet, doch im Himmel wie auf Erden war dafür gesorgt, dass sie nicht mehr ihre ursprüngliche Bedeutung zurückerlangen konnten. Doch wenn die im Tartaros eingeschlossene große Göttin an ihren Ketten zerrt und gegen die Wände des Kerkers schlägt, dann brechen die Winde auf, stürmen und toben und die Wogen der Ozeane und Meere bäumen sich hoch und greifen weit ins Land und Winde und Wogen suchen gewalttätig und aufbrausend nach den Frauen, um in sie zu fahren und ihnen ihre Kraft einzupflanzen. Dann werden die Frauen unruhig und wandern erregt durch die Wohnungen und die Straßen entlang. Sie entkleiden sich, stürzen in das Wasser und lassen sich von den Wogen streicheln und lecken. Sie setzen sich mit geschlossenen Augen in die warmen Erdquellen und nehmen die Bewegung des Wassers in sich auf. Sie gehen bei Wind und Wetterns Freie allein und furchtlos auch in tiefster Nacht. Sie wandern über Felder, auf den Wiesen und durch die Wälder, sie steigen auf die Berge, reißen sich die Kleider vom Leib und bieten den entfesselten Naturgewalten selbst die verborgenste Öffnung ihres Leibes. Ihre wilden Schreie der Lust mischen sich mit den Brunftrufen des Wilds, dem unablässigen Anrollen und Stoßen der Wellen und dem Brüllen der Winde. In der Nacht oder am frühen Morgen kommen sie bis auf die Haut durchnässt und mit leuchtenden Augen zurück. Glückselig sind sie und unansprechbar und sie scheinen zu schweben. Und die Götter und Männer werden unruhig und blicken besorgt, die Lüste der Frauen ängstigen sie und der Schatten der großen Göttin erscheint vor ihnen und schreckt sie. Und in diesen Nächten fürchten sie um die Ordnung der Welt und ihre Herrschaft. in den Nächte hervorragend haben. Und das hat das, was wir sehen, dass die Ehe der Schatten und die Schatten und die ihr da Und die Schatten